Wir begrüßen auf der Bühne den Vertreter und Vorsitzenden der ukrainischen Jugend in Deutschland. Liebe Münchner, liebe Freunde der Ukraine, liebe Ukrainer, ich vertrete eine international tätige ukrainische patriotische Jugendorganisation in Deutschland. Unser Landesvorsitz ist in München und deshalb ist die Stadt für uns auch sehr wichtig. Wir sind international tätig in den Ländern von Amerika, Kanada, Argentinien bis hin über Belgien, Deutschland, der Ukraine bis nach Australien und Neuseeland. Und seit Jahrzehnten unterstützen wir die Ukraine und die ukrainischen Interessen in der Welt und auch heute diesen wichtigen, für uns, diesen sehr wichtigen Euromaidan. Ich möchte auch nochmal hinweisen. Auf eine Tatsache, die symbolischen Wert hat, und zwar, dass ähm, unser Schutzpatron, der heilige Michael, den man hier auf unserer Fahne sieht, auch der Schutzpatron der Stadt Kiew ist. Äh, München ist ja bekanntlich die Partnerstadt äh, Kiews, und äh, deshalb ähm, finde ich es wunderbar, dass wir heute so zahlreich hier uns versammeln und die Ukraine äh, unterstützen. Ähm, ich möchte hiermit auch noch äh, sagen, ich war im Dezember, äh, Mitte Dezember in der Ukraine auf dem Maidan und die Menschen dort, die seit, äh, seit Wochen, seit zwei Monaten schon äh, dort demonstrieren, die spüren die Unterstützung, den, die wir ihnen in der ganzen Welt vermitteln. In der ganzen Welt demonstrieren Ukrainer und Unterstützer der Ukraine für den Euromaidan. Und das überträgt sich nach Kiew in die Städte der Ukraine. Die Menschen dort spüren das. Ich habe dort. Ähm, junge Menschen gesehen, auch ähm, unsere Sumiuzi, Mitglieder von PLAST, Studenten, die dort für eine bessere Zukunft demonstrieren. Und ich möchte hier ähm, leider auf Ukrainisch, das kann man schwer übersetzen, ähm, den Studenten und den jungen Menschen dort auf dem Maidan ein äh, Gedicht kurz vortragen, das äh, Mitglieder unserer Vereinigung der ukrainischen Jugend ähm, verfasst haben. Студентам Євромайдану, сильний ваш дух усіх нас нагріває теплом великим славного майдану. Ми з вами, навіть аж за океаном, надія наша разом розцвітає. Студентська молодь вперше захистила демократичну думку нашої доби, охороняє нині усю Україну від авторитаризму та ганьби. Ніяка влада, ані східна сила з Майдану вас не проганятиме, бо в переможе величезна віра, яка в Європу нас усіх несе. Кольори синьо-жовті європейські ведуть нас разом на цей шлях, і жодного сумління там немає. Усі ми, європейці, у серцях, за чесність, справедливість та за волю. За дітей добрих, некорупних, гордих стоїмо разом аж до перемоги і демократію ведемо для народу. Студенти європейського майдану, козацька кров у вас кипить. У цьому коромпованому світі ніяк уже не можна жити. Тому ми з вами йдемо в перемогу, в майбутнє наше золоте. Бо європейського народу ми завжди були, будемо і є. Не піддавайтеся нікому і ніколи, щоб Україна змогла розцвіти. Студент Борець бере у руки свою долю, і ми всі разом з ним будемо йти. Слава Україні! Героям слава!